Moin Moin, hier immer wieder der Ekte Wolle auf zum nächsten Psalm, nämlich Psalm 8. Yeah! Gott hat alles gemacht. Ein Psalm von David, ja ein Lied. Instrument ist egal, Hauptsache der Beat, nur fett muss er sein. Yeah! Egal, aber ist ja gut, ich hab... Oh, ich hab ne Bassgitarre, ich kann richtig... Bom, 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 bom! Da haut der Beat doch rein, yeah! So, okay, weiter geht's. Gott, unser Chef, dein Name, so fett, so genial, ich kann dich entdecken überall. Wenn die Kleinen und Schwachen für dich was singen, nimmst du diese Lieder, um deinen Feinden in die Knie zu zwingen. Wenn ich mich umschaue, alles hast du erschaffen, Sonne, Sterne und Mond. Ich kann's nicht fassen, egal ob Tag oder Nacht. Was ist das schon ein Mensch? Und doch denkst du an ihn, bist bei all seinem Schein und Zieren. Nur wenig kleiner als dich hast du ihn gemacht. Versehen mit Schönheit und Respekt hast du an alles gedacht. Er ist auch der Chef über all deine Sachen. Sie liegen zu seinen Füßen und können gar nichts dagegen machen. Zum Beispiel Schafe und Rinder, dazu auch der wilde Bär. Die Vögel am Himmel und Fische im Meer. Gott, unser Chef, ich sag's jetzt nochmal. Wie es anfängt, soll es enden. Dein Name, genial. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Euch allen noch einen schönen Tag. Und bis zum nächsten Mal, sagt ihr auch direkt Wolle. Tschüss.